Tonight we brought Anna Rossinelli and her band Welcome to the State. Also das Haus finde ich schon sehr sehr schön. Es sind viele Schweizer herum, eine grosse Delegation haben wir heute gerade gelernt. Die 5. Grösste. Und hier ist es sehr warm und herzlich. Es kommt sehr gut über uns. Wir hatten es noch nicht, aber ich vermute es gut. Der Song ist so entstanden im Zusammenarbeit mit dem SRF. Wir haben hier mal geschrieben von den Olympiaden und uns in Sportlerinnen versetzt. Und jetzt sind wir tatsächlich auch hier sehen das Ganze. Gestern sind wir noch Skispringen zu schauen und das ist schon... Ich glaube hier gehört der Song an. Allgemein ist das für einen Sportler, der an den Olympiaden ist, ist das auch eine riesige Sache. Der Song bereitet sich lange darauf vor und er muss dann in ein paar wenigen Minuten zeigen, was er kann. Und das ist bei der Musik oft ganz ähnlich, dass man sich auch lange Vorbereitungszeit hat, viel schreibt, probt und dann ins Konzert oder der Auftritt von einem Lied. Und ratz, ratz geht's und dann zählt's. Ich glaube, wir zwei wären eher in der Sommer-Olympiaden mit dem Ping-Pong zu Hause. Aber wir spielen im Sommer auch gerne Bull und das wäre ja im Winter dann Girling. Also Snowboard bin ich auch mal gefahren, aber es hat nicht gelangt von hier. Wie dir dann? Es hat wahrscheinlich auch nicht gelangt, aber Snowboard bin ich auch über 10 Jahre gefahren. Bin auch ziemlich schnell gewesen. Bin einfach noch jung gewesen und bin einfach überall runter gegangen. Und habe noch nicht so Angst gehabt. Und jetzt mache ich noch Yoga, aber das kommt vielleicht in 10 Jahren. Ja, weil man merkt ja, es wird immer trendiger Schnee an. Wenn die Licht läuft und noch weiter geht. You make them sing along, come on, come on You're on top of the world tonight You shine in the light, shine in the light Now you're on and on and on You make them sing along, come on, come on You've been waiting all your life You shine in the light, shine now On the horizon line The sparkle begins to shine It makes me feel alive Tonight On and on and on